hat er im Jahr 56 vier Nummer 1 Hits. Und da hat der Jerry Lee gerade mal seine erste Single eingespielt. Eine schöne Country-Nummer. Aber wir haben natürlich wieder was Neues rausgesucht. Ein Song, der vielleicht dann das Zeug zur zweiten Single gehabt hätte, denn der große Durchbruch war noch nicht geschafft. Die regionale Aufmerksamkeit auf jeden Fall für Jerry Lee. Und sie waren natürlich auf der Suche nach einem richtigen Knüller. Das wurde dann irgendwann A Whole Lotta Shaking Going On. Aber davor gab es noch ein paar andere Songs, die er eingespielt hatte. Und das war wahrscheinlich auch so einer, der schon so in diese Richtung ging. War auch schon richtig gut abfetzte. Ich habe auf meiner neuen CD drauf. Hier ist der Deep Elm Blues. Ja, Jerry Lee, auf jeden Fall einer, der mich maßgeblich beeinflusst hat.